Hallo und willkommen zu Dicke Money Tutorials zum Let's Play Nummer 12. Ja, wir waren stehen geblieben das letzte Mal, dass wir unsere Zuckerröhre angepflanzt haben und die Samen. Und ja, hier eine Leiter, hier hinauf, das ist unnötig, aber schön. Ja, und vielleicht habt ihr hier oben, ne, hier oben, oben rechts natürlich, meine Karte, meine Map gesehen, wo ich bin. Ja, ich sagte ja, ich habe keine Ahnung, wie ich Mods installieren muss. Und ja, endlich habe ich es kapiert, wie ich es muss machen. Und so habe ich gerne ein paar Mods installiert. Eben den Kartenmod. Dann habe ich den Mod, den Chest-Mod. Also wenn ich sterbe, kommt alles in der Kiste. Also wird es eine Kiste geben und dort ist alles drin. Und dann habe ich noch den Ding-Mod, den, wie heißt es schon wieder, Entschuldigung, ich weiß nicht, wer, der Speer, also der Pfeile-Mod mit den verschiedenen Pfeilen und mit dem Diamanten und noch mit so einem neuen Stein und so. Mit so einer neuen Art von Eisen und so, ja, was auch immer, keine Ahnung. Ja, also weiter geht's und hier oben wollte ich etwas füllen mit Kisten. Ich glaube, wir machen eine Treppe. Ja, eine Treppe haben wir natürlich schon. Und Steine natürlich auch. Ja, dass es schön aussieht. Und hier mache ich, glaub, eine Vorratskammer. Also ein Lager, kann man so sagen. Also recht sehr groß, besser gesagt. Sehr, sehr groß. 1, 2. 1, 2. Sagen wir 4. 4. Dann ist das hier ein, also nochmal einer, 2. Das ist schön berechnen. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja, gut. Das war Facebook. Es tut mir leid. Aber ja, es tut mir richtig leid, dass es so passiert ist wieder mit dem Ton. Und dann 1 und 1, 2. Also 2 Kisten müssen Platz haben. 1, 2, 3 und 4. Also hier hat die zweite Platz und hier auch das gleiche. Machen wir noch mal genug. 1, 2, 3, 4. Also hier 1, 2, 3 und 4. Perfekt. Ja, hier. Ah nein, das geht ja nicht. Die können ja die Chests sind. Ja. So. Dann hier drüben bauen. Hier drüber zum Verbinden. Und ich nehme wieder mit Fraps auch auf. Und ich hoffe, es geht. Sonst, ich weiß nicht mehr weiter, Mann. Ich weiß nicht mehr. Und ja, ich liebe die Karte dort oben in der rechten Ecke. In der rechten Ecke. In der rechten Ecke. Entschuldigung, dass ich so feile. Ja, das ist sehr hilflich. Dort sieht man auch, wo ich bin unter der Erde. Sieht man unser Haus, so wie es beleuchtet ist, voll Bäume überall. Ich könnte es auch noch umstellen, dass man nur die Gebirge sieht. Also keine Bäume und so, nur wie es ist, so Erde oder Sand oder was auch immer. Ja, so haben wir es mal gemacht. Und ja, hier ist die zweite, Abstand. 1, super. Und 2. 1, 2. 1, 2. Und 1, 2, perfekt. Dort drüben auch. Hier eine Lücke und nochmal eine. Ja, so. Also drei Kisten haben wir Platz. Drei Double-Kisten. Das ist doch gut. Und hier ist es ein bisschen zu dunkel. Aber hier gibt es nicht viel zu sehen. Immer den gleichen Ton. Ja, so. Und jetzt noch höher. Eins höher, nein, zwei höher. Aber so geht es am einfachsten. Am Anfang nur ein höher. Dun, dun, dun. Natürlich die Minecraft-Musik. Ein bisschen leiser. Ja, so ist es gut. Eine Kuh haben wir auch gehört. Und hier oben auf der Karte sehen wir auch, wenn es Nacht ist und Tag. Das ist auch noch sehr praktisch. Ja. Wo tue ich die Fackel hin? Ich tue sie mal provisorisch hier hin. Können wir noch immer verstellen. Ja, meine Taktik: immer eine Runde machen und dann innen aushöhlen. In der Mitte. Zuerst außenrum. Bitte. Oh, bin ich müde. Auch wenn es nicht so spät ist. Aber ja, es ist halt so. Mein Körper braucht Schlaf. Ja, jetzt ist es ein bisschen langweilig für euch, aber ich weiß nicht, was ich soll sagen. Oder ja, abonnieren dürft ihr mir natürlich dürft ihr mich auch abonnieren. So, jetzt ist es raus. Auf das würde ich mich auch freuen. Bis jetzt habe ich, glaub ich, 20 Abonnenten. Oder 21 bis jetzt? Nein, 20. Und ich hoffe, dass noch ein paar mehr werden. Ich zwinge euch natürlich nicht, aber es wäre sehr schön, wenn ihr meine Videos mögt. Dann abonniert mich doch und bekommt meine Videos immer gerade zugeschickt. Aha, das ist sehr klug von mir. Ich komme nicht mehr rauf. Bin ich blöd? Ja, so. So ist es doch viel besser. Ja, ich brauche eine Schaufel. Eine Schaufel. Ah, Steine haben wir genug. Ach, eine Schaufel. So. Jetzt haben wir eine. Flitze, Flitzen. So. Erde geht ein bisschen schneller, viel schneller. Oh, schon wieder Stein. Mann, ey, das nervt. So, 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 so. Och Mann, ey, das ist auch langweilig für mich. Vielleicht können wir mal auf hart stellen. Nein, easy natürlich, easy. Dann ist es vielleicht nicht mehr so langweilig. Ja. Das ist so langweilig. So langweilig. Also, ich glaube, wir brauchen Holz. Sehr, sehr viel Holz. Oh, wie schön. Das sieht aber sehr schön aus. Ja. Ist es nicht immer noch Nacht hier oben? Ja, dann schlafen wir. Wie ist die hier die reingekommen? Hier reingekommen? Hä? Das kapiere ich jetzt nicht. Hä? Was willst du? Geh nicht in mein Haus. Jetzt ein Hinterangriff. Boom, boom. Was wollte hier die? Och nein. Sie hat das kaputt gemacht. Ja, es wird eh Tag. Gut so. Habe ich Peaceful? Ja, gut. Jetzt hatte ich fast schon wieder Angst. Fast. Fast, fast, fast. Ein bisschen Holz fällen. Holz, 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 Holz. Eisen haben wir genug, oder? Ja, das haben wir genug. Haben wir genug gefunden. Und ja, es wird Tag. Juhe, juhe. Och, Menno. Ja. Das geht auch so, aber sehr langsam. Ach Mann, geht das langsam. Stirb, Kartoffel. Heute nicht. Mua, ah, ah, ah. Och Mensch. Ich wusste gar nicht, dass es so lange geht. Ja, dafür haben wir jetzt auch genug. Hoffe mal. Ja, das langt, glaube ich. Och, Samen bekommen wir auch. Danke vielmal für die Blumen. Vielen Dank. Och, sie sind gewachsen. Danke. Anpflanzen und so. Bam. Jetzt haben wir überall zu, dass keiner reinkommt. Und ich würde mal sagen, bald höre ich auf und ihr seid mich los. Haha. Nein, ich hoffe nicht, dass ihr es mögt, wenn ich aufhöre. Ich hoffe es nicht. Aber vielleicht ist die Kuh auf die Bäume gesprungen und dann hier runter und dann in den Garten. Das kann auch möglich sein. Ja, und ein Gutes hat auch die Karte, also mehrere Gutes meine ich. Viele Gutes, besser gesagt. Eben, ich verirre mich nicht mehr so schnell. Und wir können auch mehr gucken, also mehr spielen, als immer nur suchen. Das Land und ja, das habe ich ja letztes Mal gesagt, dass ich es beheben werde. Gut, dass ich es beheben werde. Das Problem, also dass es nicht so schön aussieht. Und ich glaube, ich mache mal für heute Schluss. Da bis morgen. Bis zum nächsten Mal beim Let's Play Nummer 13. Bis bald, Leute. Kommentieren nicht vergessen.